Moin Moin, willkommen zurück in Steppenhausen. Dies ist meine allerneueste Box, sie ist gerade fertig geworden. Dies ist die Box Steppendorf. In dieser Box leben ganz viele kleine, über 1000 Stück kleine Steppengrillen. Und zusätzlich sind noch etwas ältere Tiere in der Box, die ihr hier seht. Ja, die Box wird mit der Zeit noch ein bisschen weiter ausgebaut. Das ist jetzt erstmal die erste Einrichtung. Ja, ich hoffe, dass es meinen Grillis gefällt. Ich hoffe auch, dass es euch gefällt. Besucht uns gerne in Steppenhausen. Denn bis dann. Tschüss.